Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Creative the World. Ja, schau da, was ich gefunden habe. Silber, Silber, ich habe Silber gefunden. Geil, jetzt kann ich gleich mal das Portal machen, wenn ich es dann finde. Da fehlt mir nur noch ein Silbererz. Und das ist, glaube ich, das. Das da ist, glaube ich, Silber. Und da haben wir Gold. Unglaublich. Jetzt finde ich alles, was ich brauche. Jetzt, wenn ich es gekauft habe. Ei, Schof. Nee, schade tut's nicht, aber warte. Wir haben Silber gefunden und sie schlafen wieder. Und da haben sie noch mehr, immer noch Holz rumliegen. Das ist fürchterlich, was unsere Herren da veranstalten. Die schaffen es einfach nicht, das Zeugs da aufzuholen. So. So, ich weiß ja nicht, ob wir da mehr Holz kriegen, wenn wir das so machen, aber wir machen es jetzt einfach mal. So. So. Oh, da haben wir noch Buch des Kriegers. Aha. Vom Magier. Nein, warte jetzt. Nee. Aber du kriegst, glaube ich, eine bessere Waffe. Der Müller ist auch ein Krieger. Genau. Macht zwar absolut keinen Sinn, aber es ist jetzt heute so. Also Waffen, da werden wir nie zu wenig haben. Was, du hast noch so eine Knüppel. Hallo? Bleibst du noch in der Steinzeit oder was? So, jetzt können wir eigentlich... Nein, können wir nicht. Wir können da eigentlich noch ein bisschen Rüstungen machen. Nein, können wir auch nicht. Mann! Ah! 3 Stück. Ich brauche unbedingt Schaf. Ich brauche unbedingt ein Schaf. Ein Schaf, diese Schafsäckel. Ja. Ich glaube irgendwie, wir gehen Tierle langsam. Und jetzt könnt ihr da hinten fallen. Das macht doch. Ja, ich würde gern angeln, aber keine Angelrute. Das unschuldige Schaf. Tut mir ja leid. Und was haben wir da? Buch des Tischlers. Mein Gott, mir war der Tischler-Experte am Schluss. Oh, da läuft Wasser rein. Hey, Wasser sammeln, kann ich würde sagen. So, Wasser sammeln. Angriff. Ah, Zombie da. Was? So. Jetzt sammeln sie ja langsam wieder. Ah, langsam. So, wir schauen mal da unten, wie es aussieht. Da liegen auch noch ein paar Sachen. Ja, komm jetzt. Was wir sagen, kommst du nicht offen, oder was? Unglaublich. Ja, da kommst du auch nicht rauf. Können ja nicht klettern und schaffen. Das geht nicht. Du wirst angegriffen. Oh ja. Oh ja, wie schrecklich hat der ausgesehen. Ja. Und zack. Du klaust mir nicht. Ja. Ah, jetzt hat man wieder die Mauer hingemacht. Oder ich hab die Mauer hingemacht. Weiß nicht mehr. Hausmauer zerstört. Ja. Gerade wieder repariert. Mein Gott. Immer die Hektik da innen. So. Ja, da leckt immer noch saumässig viel und das Wasser, das ja. Da liegt noch eine Münze. Da liegt noch Gold. Ich weiß nicht, was ich da abbaue, weißt. So. Ja. Ist ja gut, liebe Freund. Ja. Oh. Niedrige Gesundheit, jo. Ich will unbedingt baden, merke ich grad. Oh, das Wasser stickt und stickt und stickt. Fürchterlich. Da haben uns die versucht. Und da war jetzt ein gemütlicher Schlafen. So. Wie tun wir's? Ich schau jetzt mal, ob wir Eisen jetzt haben. Nö, Silber Dings fehlt immer noch. Wie sollte es auch anders sein? Ja, das Wasser, das steigt. Umso mehr Regen das es gibt, umso mehr Wasser gibt. Über uns überschwemmt gleich mal alles. Also etwas freut mich, wenn da die da überschwemmt werden. Aber die werden natürlich nicht überschwemmt, bei deiner Regen sind. So eine Frechheit. So, da hinten sieht's. Oh nein, nicht da. Da hinten sieht's jetzt wieder recht dunkel aus. Da unten auch. Seht ihr keinen irgendetwas? So. Gut, es hat langsam Form. Ja, natürlich, du gehst ins Wasser, wie soll es anders sein? Ja. Oh, eine Spinne entdeckt. Guck an! Es spinnelet. Da oben. Unglaublich. En garde! En garde! En garde! Jawohl, gehst auch noch ins Wasser, genau. Machst du gut. Da haben wir drei Dieb. Und wieder Sachen geklaut, beziehungsweise aus dem Lager nimmt. Eieiei. Weißt du, ich könnte ja eigentlich da so ein Portal machen, wo direkt zum Lager geht, oder? Da könnte ich eigentlich auch ein Portal machen, wo die ganze Arbeit erleichtert. Mensch! Buch des Jägers. Very nice. Ja. So ist das eben. Da haben wir unterirdische Dungeon. Oh geil. Da haben wir Gold. Oh geil. Was wir da alles entdecken. Buch des Jägers. Fischers, Bergbauer, Holzfäller, Koch, Müller und zusätzlich noch eine Jagung. Buch des Tischlers. So, hopp. Zack, jetzt bist du gleich ganz komplett ausgefüllt. Nee, alle gut ausgerüstet, du. Das ist unglaublich. So. Die blöde Spinne da, die macht Spinnwebe bei uns. Ja, nu. Was ist mit dir? Schlafst du da, oder was? Blau, was bedeutet blau? Hungrig. Musst du essen? Ja, jetzt soll ich nicht rauskommen mit deinen Leuten. Let's go. Ah, nein. Mach, was du willst. So, wie sieht's aus? Oh, wir haben Silber. 5 Stück. Nice. Und jetzt errichten wir unser Portal. Gold haben wir uns gekauft. Naja, aber für das haben wir ja Geld gesammelt. Und jetzt brauche ich noch Bretter. Da, 16 Stück. Ah nein, 3 Stück brauche ich. So, voilà. Und zack. Aktiviere das Portal mit einem Spezialzauber. Ja. Ja. Also. Technologiepunkte. So, jetzt können wir Glas, Ton, Flasche und Öl herstellen. Und Bogen. Jo, Stahlkeule. Hornzauber. Okay. Handschuhe des Bogenschützen. Okay, nice, Leute, nice. Jetzt geht's langsam wieder voran. Oha. Oha. Ja, warte mal. Wo ist jetzt das Portal? Da. Verbessertes Portal. Ah, das habe ich schon gebaut. Okay. Jetzt können wir Glas bauen. Da dafür brauchen wir Kohle und Sand. Ich baue jetzt das einfach mal. 16 Stück. Und dann haben wir da Ton. Für das brauchen wir Wasser und Erde. Das ist super. Dann kommt das Zeug sehr langsam mal weg. So, dann machen wir auch mal so vorläufig einmal so 30 Stück. Okay. Das ist schnell gegangen. Ja, okay, das ist jetzt sehr schnell gegangen. Ne, glaubst nicht, aber jetzt können wir Wandlampen, Bergarbeiterlampe, Stehlampe und tragbare Lampe machen. Nice. Und Öl, da brauchen wir Aufgabe: Finde Edelmetall. Zur Herstellung von Schmuck und modernen Waffen brauchst du seltene Edelmetalle, Silber, Gold und Mithril. Grabe tief, um sie zu finden. Habe ich gemacht, danke. Da brauche ich Glas. Ah, Glas wird hergestellt, ja. Und Kohle, okay. Bergarbeiterlampe. Da brauche ich Öl. Da brauche ich auch Öl und Glas. Na gut. Und Wandlampe, da brauche ich ebenfalls Glas. Okay, ah, da. Dann brauchen wir da jetzt einmal Kohle und. Ah. Ich wollte sagen, wo habe ich jetzt mit Holz? Habe ich kein Holz mehr, oder was? Oh, Eisenerz. Entschuldigung. Excuse. 1, 2, 3, 4. Machen wir mal 4. Bögen, auf das freue ich mich schon ganz besonders. 1, 2, 3 und Seile haben wir wieder mal zu wenig. Machen wir zwei Bogenschützen und jetzt brauchen wir noch natürlich Feuerpfeile. Wieso soll auch anders sein, oder? Mehrspielerspiel. Hornzauber. Okay. Mehrspielerspiel. Ne, da lassen wir mal. Okay, jetzt müssen wir noch Fäden haben. Das war einmal das, das wäre einmal das und dann wäre es einmal, wo haben wir jetzt hier? Da, Federn. So. Machen wir mal 100 Stück. Ne? Wenn denn schon richtig, oder? So. Glas. Machen wir auch noch ein bisschen mehr, weil ich habe gemerkt, Glas. Ne? Okay, das heißt, da ich da herkomme. Okay. Okay. Okay, dann machen wir doch mehr Spieler. Mal schauen, das testen wir jetzt noch, bevor wir da Schluss machen. Spielmodus, PvP, Kooperativmodus, Freunde einladen, Suchperiode, okay. Ah, shit. Wer braucht all die Theorie? Versammelt tapfer all deine besten Zwerge und brich auf ins Abenteuer. Freunde einladen. PvP, ja, komm. Okay. Neue Aufgabe. Neue Technik. Jage ein Tier. Tiere sind nicht nur ein Nahrungslieferant, sondern geben auch Rohstoffe wie zum Beispiel Wolle für. Okay. Jawohl. Was? Erkunde tief unten. Aha, ja. Freunde einladen. Aber eigentlich gar keine Freunde da. Nice. Also verteidigungstechnisch sind wir eigentlich so wie gut ausgerüstet. Abbautechnisch da unten sind wir eine Katastrophe, aber ja, ist kein Problem. So. Da ist der Ozean hinter dran. Das ist geil. Ja, zufrieden. Bringt's einfach nicht. So. Ausrüstung. Oh. Magier. Krieger. Ne, du falsch das. Fischer. Du kriegst das und Feuerpfeile. Hä? Aha. Hä? Nee, oder? Hä? So. Hä? Hm. Ah, ja. Bergarbeiter, jawohl. Stahlkeule, ja. Spieler nicht gewonnen. Das Biom im Einzelspielermodus betreten oder erneut nach Spielern suchen. Auch allein betrachte. Biom ohne Gegner betreten. Ohne Gegner. Okay. Voilà. Sind wir da. Öffne einen Tagebucheintrag, um die wichtigsten Funktionen des Spiels in einem Biom zu erfahren. Ja. Aha. Ja. Okay. Dann müssen wir auch abbauen und kann ich da auch Sachen bauen? Jupp, kann ich. Geil. Ah, die bauen das ab und bringen das dann auch wieder zurück ins Lager. Okidoki. Alles cool. Aber wenn sie da stundenlang auf dem Ding rumhauen. Uh-oh. Ist das da? Eis. Nee, aha, okay. Oha, was ist denn da innen passiert? Hey? Was sind wir da? Da haben wir einen Ventilator. Ah, da will ich doch noch hin. Mein Gott. Okay, ich bin fasziniert. So, das Wasser ist langsam weg. Ich glaube, produziere gerade nicht wirklich viel, weil aber abliefern kann er viel. Ah, doch, Holz haben wir auch. Wolle und so weiter, okay. Was kann ich da unten? Kann ich da unten auch irgendetwas bauen, oder was ist jetzt da unten? Ah, ist ein Erz, fehlt da noch. Unter my turn! Du wirst angegriffen. Also eine Steinaxt ist mir eigentlich schon viel, viel, viel lieber. So. Ist das so wie eine zweite Welt da unten, wo ich auch etwas aufbauen kann, oder wie ist das? Also ich nutze das jetzt eigentlich mehr zum Heilelixier, okay. Die kann ich nicht bauen da. So nicht. So. Neue Kreatur. Riesenspinne, rastloser Zwerg. Sehr gefährlich. Oh shit. Guck jetzt, da kann ich doch die Schmiede hinbauen. Ja, wow, tipptopp. Und ja, wo kann ich denn? Zwerg ist gestorben. What? Ja, versoffen ist er wahrscheinlich, oder? Ach so. Das habe ich jetzt auch nicht gewusst. Aha. Das muss ich einem schon auch sagen. So. So. Nicht jammern, machen. Ja. Wo ist dein Problem? Da haben die Fledermäuse nicht mehr zu tun. Hä? So, Ziegelzaun, jawohl, nein, das brauche ich nicht. Das brauche ich. So. Haben. Konstruktion entfernen. Ach ja. Man wird sehen, was rauskommt. So, was hast jetzt du gesammelt? Ah, starke Leiter brauche ich wieder. So ist eigentlich geplant gewesen. Wo ist mein Bett? Habe ich da keins? Oder? Ah, so. Ah, shit. Das Bett ist irgendwie überall ein bisschen verteilt. Komfort 41, so. So klar. So war ja Touren interessant da. Wann jetzt der Eimer kann? Eimer? Da sind Waffe gesehen. Da haben wir Fass sogar, Dekoration. Haben wir da den Eimer gehabt? Mehl, nein. Farbe, nein. Hey, wo habe ich jetzt den schönen Kessel gesehen? Doch bei der Waffe, nein, oder? Ah doch. Kopfdeckel noch einmal. Hat ich jetzt nicht gedacht. Ja, da brauche ich eine Werkbank. Die sollte ich noch aufstellen. Und Nägel, die kann ich machen. Sehr gut. Die Werkbank stelle ich da hin. Doch, die. Die stellen wir da her. Genau. Wo ist mein Bett? Nimm doch jetzt aber deins. Weiß nicht, wo das Bett steht. Hat irgendwie eh allgemein ein bisschen zu wenig Platz da. So. Du bist unter Wasser. Das ist immer gut. Was bist du? Möglichst viel mitnehmen, was ich da kann. So. Eieiei. In dem Fall so. Ja, wenn der Stein nicht wegkommt. Ja, warte doch. Kommt grad, so jetzt. So. Gut, gut. Sammeln wir da auch noch ein bisschen. Wie geht's mit den Fledermäusen? Da meine helfende Flügel. So, okay, Nägel haben wir. Jetzt brauchen wir Vibrato. Und die Dose sammeln für mich Holz, sehe ich das richtig? Wenn das so eine zweite Welt ist, ist das schon irgendwie etwas Geiles irgendwie. Ah, so geht das. Okay, ist coole Sache. Also, ich hoffe, euch hat's gefallen. Ich bin jetzt vielleicht ein bisschen leise gewesen, weil ich da fasziniert bin von dem Ganzen drumherum. Zwerge sind hungrig. Ja, dann machen wir mal da ein paar Tisch. Großer Tisch. So, und setze da. Mein Gott. Und setze da, keine Ahnung woher. So. Bis weiter geht auf jeden Fall, liebe Freunde. Sehen wir in der nächsten Folge. Die müssen jetzt erst hergestellt werden, dumme Siech. Hei, hei. Okay, danke für den Daumen hoch. Über ein Abo würde ich mich freuen. Und auf weitere Folgen von Creative The World werden wir sicher auch gespannt zuschauen. Bis dann, ciao, ciao. I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past.